Hallo und herzlich willkommen hier bei Ecto Wolle. Es geht weiter mit dem Psalm 47, natürlich aus der Volksbibel. Applaus für den König. Dieser Rhyme stammt von den Söhnen von Pomkorach. Hört sich auch so ein bisschen klingonisch an, aber ich glaube, das ist irgendeine andere Sprache. Ist mir gerade eben so eingefallen. Ich wollte es mal eben kurz so reinwerfen. Ladies and Gentlemen, wir bitten um Applaus. Yay! Denn der oberste King ist im Haus. Yay. Also werfe ich da von mir aus einfach mal rein. Steh auf, kreisch, jubel, tanz und sing, bis in alle Welt sein Lied erklingt. Unter unseren Füßen liegen unsere Feinde, dort müssen sie büßen. Wir haben ein fettes Erben erhalten, als seine Kinder geliebt und gehalten, getröstet und geborgen, heute und morgen. Der Name von Gott ist erhoben und Liebe wird sichtbar, wenn wir ihn loben. Singt, rappt und textet allein für ihn. Dann kommt das Licht, die Nacht muss fliehen. Gott ist der Chef der Welt, singt ein Lied, das ihm gefällt. Cooler Reim auf jeden Fall. Er gestaltet die Welt, wie es ihm gefällt. Uns hat er auserwählt. Sein Name ist groß, wir heben ihn hoch. Yay. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Das war es auch schon mit dem Psalm 47 aus der Volksbibel. Euch allen noch einen schönen Tag und auf Wiedersehen.